Wussten Sie, dass viele Schwierigkeiten haben, die Gesamttiefe einer Waschmaschine zu messen? Keine Sorge. In diesem Video zeigen wir dir, wie das geht. Lass uns anfangen. Schritt 1: Tiefe messen. Zuerst messen Sie die Basistiefe der Waschmaschine. Diese liegt normalerweise zwischen 465 mm und 610 mm. Schritt 2: Schlauch berücksichtigen. Als nächstes berücksichtigen Sie den Schlauch hinten. Dies erhöht die Tiefe typischerweise auf 495 mm bis 640 mm, wenn die Tür geschlossen ist. Schritt 3: Mit Tür messen. Schließlich messen Sie die Tiefe mit geöffneter Tür. Dies erhöht die Gesamttiefe auf einen Bereich von 980 mm bis 1125 mm. Jetzt sollten Sie in der Lage sein, die Gesamttiefe Ihrer Gorenje WAM 74 SAP Waschmaschine genau zu bestimmen. Noch Hilfe benötigt? Besuchen Sie unsere Webseite für die vollständige Anleitung. Dort finden Sie auch Fragen und Antworten von anderen Gorenje-Nutzern. Fandest du dieses Video hilfreich? Indem du abonnierst, hilfst du uns, weiterhin Nutzerfragen zu beantworten. Abonniere unseren Kanal. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video.